Yo, was geht, Leute? Ich bin hier wieder in Locarno. Das heisst, das Karatelager steht wieder an. Ich muss schon sagen, wir haben das erste Training schon hinter uns. Also, den Montag haben wir schon hinter uns. Jetzt ist der Dienstag. Und ja, was soll ich sagen? Es ist schon anstrengend. Aber ich freue mich und schaut mal an, wo ich jetzt bin. Also ich würde schon sagen, bei dieser Ambiente kann man einfach nicht genug bekommen. Also ich würde sagen, ich rede jetzt nicht zu viel. Ich mache die Sachen parat jetzt. Es ist 7:30. Um 8 Uhr fängt das Training an. Und ja, dann sehen wir uns. Peace. So, Training ist fertig. Bye. Ja, die spüre ich, die spüre ich. Die Kata ist nicht ohne gewesen, muss man sagen, aber jetzt, ja. Die Mittagspause hängen wir es durch ein bisschen, weil ich habe gehört, dass es ab Mittwoch das Wetter leider nicht so geil sein sollte. Also von dem her, eine Spade wollte ich da schon und das machen wir jetzt. Jo, wisst ihr was? Ich bin jetzt lebensmüde und nehme euch zu der Insel dort hinten mit. Ich glaube, du willst schon mitkommen, oder? Rudi, warte mal, warte mal. Harry, Harry, warte! Also, jetzt sind wir im Wasser. Mal schauen, ob das eine gute Idee ist oder ob es eine scheiß Idee ist. Aber ich glaube, es ist eine scheiß Idee. Aber für euch mache ich das, damit wir gutes Vlog-Content haben. Schau da hinten, ihr zwei. Wir haben sie bald geschafft zu der Insel. Da, schaut mal an. Da, schau, wir haben sie gleich geschafft. Aber jetzt geht es tief runter, jetzt muss ich schauen. Ah, da, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. So, jetzt. Ah, komm. Okay, ist doch eine gute Idee gewesen. Gehen wir auf Rundgang. So, währenddessen kann ich euch erzählen, was wir da alles gemacht haben jetzt. He? Wir haben jetzt Kata gemacht, Sochin heisst die Kata. Eigentlich eine recht kurze Kata, so im Vergleich zu den anderen Oberstufen-Katas, aber die geht schon richtig dabei, wie man es gesehen hat. Sochin heisst auch, übersetzt, Ruhe und Stärke. Und ich glaube, die Kata drückt es eigentlich aus. Ich meine, wenn die meisten Leute Katas sehen, dann meinen die, was ist das? Ist das ein Tanz oder so? Aber nein, das ist tatsächlich auch eine Form vom Kampf. Oh, da muss ich aufpassen. Aber da hast du jetzt keinen Partner zur Verfügung, das ist einfach ein Kampf gegen imaginäre Gegner. Herr Ott! Und? Wie findest du das Wasser? Recht angenehm. Gell? Und der Boden auch? Wow! Oh mein Gott! Übrigens, habe ich schon erwähnt, dass ich nicht schwimmen kann. Das ist im Fall kein Witz, Leute. Also, ey, ich habe vielleicht dreimal den Schwimmkurs gemacht und ich habe nie bestanden. Wirklich nie. Also, das muss mir mal einer nachmachen. Jungs, wollt ihr jetzt reden? Was hast du mir gesagt? Kannst du noch mal sagen? Darf ich zu dir näher kommen? Können wir Kollegen werden? Ey, ich will dein Kollege werden, komm. Komm zu mir. Ey, nein, ey, bitte. Ey, nur weil ich schwarz bin. Okay, wir tun ein bisschen weiter planschen und am Nachmittag geht es weiter mit Komitee. Aber schaut mal die Aussicht mal an. Hey. Also, da müssen wir schon sagen, das ist schon geil. Das ist echt geil hier. Direkt zurück. Direkt zurück. Du musst 1, 2 und dann direkt auf. Yeah! Noch wechseln. Bleiben. Irgendwann wieder zurückwechseln. Dann wir schauen. Yeah! Go! Oder was? Ich mach mit! Ich mach mit! Also, 3, 2, 1 und los! Okay, das zweite Training haben wir auch durch. Ich bin tot, es verjagt mich komplett. Gucken wir, was kommt. So, da wären wir wieder im Hotel. Wir gehen jetzt nachher essen und dann nachher wird es auch ruhiger. Wenn es euch gefallen hat, liken, kommentieren und ja, seid gespannt für die nächsten Videos. Peace! Ja. T. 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 Ja.